Eigentlich alles. Das ist immer so lustig. Meine Mama ist stolz auf mich, dass ich jetzt selbstständig bin. Ich habe weniger Angst als früher. Ich fühle mich jetzt auch sicherer. Ich finde es toll, dass ich mich jetzt als Kind schon wehren kann. Denn auch als Kind kann man stark sein. Ich finde es toll, dass ich mich jetzt nicht mehr so gut fühle. Ich finde es toll, dass ich mich jetzt nicht mehr so gut fühle.